Hello everybody, we are here close to Graz to Daimler customer today for a training day on RTV600 CNC. We are with our distributor Manuel Marl from Bad Aussee, firma Marl, to help us in the training around the country, and we are here for training on the RTV600 CNC at the Daimler customer. He's a really good customer because I have a lot of comic machine, and Mane will introduce a little bit his role in the company and Daimler as a customer. Hello, my name is Manuel Marl from Marl Machines, and here we are at their customers, Hannes Daimler, and I'm the head of the company, Marl Machines, and I'm doing all of the technical training and demonstrations normally of the machines. And today we are here with Enrico as well, the head of Comic, Hannes Daimler, which is the head of the company. Mein Name ist Daimler Hannes, ich bin Inhaber dieses Betriebes, dieses Bosch Service eigentlich. Begonnen hat das Ganze 1995, also vor über 30 Jahren, haben wir uns entschieden, also den Betrieb aufzumachen, als Einzelmann eigentlich, und sind ständig gewachsen. Die Liebe zu den Motoren haben wir schon relativ früh erkannt und haben Motoren schon früh repariert in einem gewissen Maß, wobei dann immer mehr dazugekommen ist. Also wir haben dann auch die Einspritztechnik als Bosch-Dienst gemacht und machen die heute noch also professionell. Und mit der Nachfrage von den Kunden haben wir jetzt dann auch entschlossen, die Motoreninstandsetzung komplett zu machen und auch die ganze Mechanik und alles, was dazugehört. Ja, das Ganze ist vor 2 Jahren intensiv passiert, aber dann haben wir uns entschlossen, die Motoren, also auch die Mechanik zu machen. Das heißt, wir haben begonnen, Motorblöcke zu bohren, fräsen, Zylinder zu holen, Zylinderköpfe zu aufbereiten, also von Planschleifen bis zur Ventilsitzbearbeitung, und dazu hatten wir Maschinen benötigt. Und wir haben uns natürlich auf dem Markt etwas umgeschaut und waren dann eigentlich, sind zu dem Entschluss gekommen, dass Comic, da wir schon eine Comic-Maschine hatten, seit vielen Jahren, eine Zylinderkopf-Planschleifmaschine, dass diese Marke weiter zu nehmen. Und das war recht gut. Und wir sind happy und toll, und mit unserem Service von Marl Machines, vor allem mit Manuel, sind wir natürlich top aufgestellt und haben das beste Service und sind eigentlich überglücklich, mit Comic zu arbeiten.